aus, wie die meisten ja wissen, Sabrina ist schwanger. Es gibt irgendwie so Wehensimulatoren, was wir natürlich dazu alles brauchen. Wir brauchen den Wehensimulator. Ja, und das war's eigentlich schon. Okay, let's go. Ich hab lauter Haar dort. Ja, ja, das zwickt voll im Bauch. Ah, was ist denn das? Ja. Ah, Sabrina, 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 Sabrina! Sabrina, Sabrina. Oh, mal ein bisschen stärker. Das war vorhin nur drei. Ah, jetzt tut's weh! Au! Was ist denn das? Okay, noch stärker. Sabrina, schalt aus! Schalt aus, schalt aus, bitte! Jetzt hab ich mal die Hosen gewickelt. Du hast das Kind ausgesehen. Du hast ausgesehen. Du hast aus, hab ich gesagt. 12. 13. 14, oder? Sabrina, Sabrina, bitte mach das jetzt aus! Wenn ihr nochmal so was sehen möchtet oder der Kai soll's mal ausprobieren, kommentiert's doch in die Kommentare, der Kai sein Name. Und dann können wir doch schauen. Und dann bis zum nächsten Mal.